Oh oh oh, claim your prize for a crown of stars and the name of love be the sacrifice, you and I will stand and fight Und da sind wir wieder, in der neuen Folge Ich habe das Gefühl, ich glaube Ich habe das Gefühl, ich bin ein bisschen beladen Der Storn hat geschuldet, ich muss ihn wieder entwerfen Ich bin ein bisschen beladen Hör mal auf da Haben wir es jetzt Fuck Hey Okay Ich schieße ja mit dem Ding, jetzt habe ich nicht mehr Schnell da, bevor ich tot bin, dann wäre Noch einer spielen hier Habt ihr mir Skullpuster Alarm, ich brauche Verstärkung Jawohl Kommandant, schicken Verstärkung zu ihrer Position Kommandant Ich schieße Hör mal auf, ich brauche Verstärkung zu ihrer Position Schicken Verstärkung zu ihrer Position, Kommandant Fuss Spannend Stimmt ja gar nicht, ich schütze mich gar nicht Zwei Lüchner Ich schütze mich zum Schatten Ich schütze mich an die Waffe Und da kommt es, super Ach, jetzt was wir mit dem Naka drüber haben Na, jetzt was wir mit dem Naka drüber haben Wollen wir da spielen hier? Ne, der kann ich nicht mehr anschalten. Voll Depp. Du schießt da mit normalen Waffen auf mich, das ist ein Trottel da. Oh, ich ahne was. Ne, zoomen kann man das nicht, schade. Das ist ja so gewesen. Ja. Ja. Das ist ein Schmuck. Na komm schon. Ich will spielen, ich will spielen. Das ist das. Das ist das. Ich will den einen. Tschüss, dude. So viel Waffe, ich kann nichts haben. Ich will erst mal die Waffe putzen, weißt du? Also für den Nahkraft ist es zu warten. Okay, dann wollen wir mal zurück. Auf unser kleines... Ich will jetzt hier. So, come on. Weiter geht's. Was war das? Ja, genau! Alter! Hort nur Flügler mit Düsenantrieb, oder was? Geht's noch? Geht's noch? Geht's noch mal. Geht's noch mal. Geht's noch mal. Geht's noch mal. F**k ey! Wie soll flotzen, oder? Schatz. Geht's noch mal auf da! Oh Oh Okay, ich muss runter her Ganz schön runter her Scheiße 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 What the fuck ey Komm ich jetzt hier raus Hallo raus, ich bin hier raus Wo ich tu bin hier Schwimm, schwimm, schwimm Boah Scheiß die Wand dann Ein streunender Hund, der erledigt werden muss Ist aus dem Kerker ausgebrochen Und hat eine Menge Ärger verursacht Seil ich Ich glaube nicht Aber verrückt ist der So viel steht fest Aber mich bitte nicht überraschen Das sage ich dir Überraschen tue ich dich nicht Trotzdem Überraschen tue ich dich nicht Trotzdem Uh, ist gut Hallo Ey, die Gold, ich will das Gold haben Ich will das mal Tue, keine Ahnung wo ich ihn hin kann Das ist ja geil jetzt Komm Was ist das? Ich das jetzt schaff? Du, Art, dich nicht umdrehen. Voll. Du, Art, dich nicht umdrehen. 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 Was? Jetzt können wir alles einsetzen, was wir brauchen. Haben wir schon voll. Uah! Ups. So. Na, Spacko. Oh, Vegetar in den Kopf, ne? Okay. So, wollen wir mal loslegen. Geht's denn hier weiter? Hier? Oh, hier. Okay. Cut off. So. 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 Mist! Mist! Was hier? Das ist ein Führer. Das ist ein Führer. Ja. Oh, ein Schuss muss hinter vor. Ok, genau. Gib mir den Acker wieder. Genau. Das ist ein Führer. Nein, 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 nein. Oh, das ist ein Führer. Das ist ein Führer. Nicht nach, komm, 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 schieß, schieß. Nicht ganz viel, aber fein. Ich hab ja schon gewundert, was hier so knallt. Ich will nicht, dass du mich hast. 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 Ich verlasse die Höhle. Am besten ohne irgendwelche Aufregte. Am besten ohne hier Krach zu machen. Eigentlich. Schade. Ich will nicht, dass du mich hast. Ich will nicht so das Gefühl, als kommt der gleiche Scheiße nochmal wieder. Oh. Okay. Alter, wirst du mich vereiern. Mann. Also, wenn wir das früher gehabt hätten und zwar weg, dann... die hier ist. Ich will nicht. Prost, Mahlzeit. I wanna be here